Moin aus dem Wunderland. Es gibt ja bereits 2 Folgen über die verrücktesten Züge im Wunderland. Heute wollen wir gerne mal über Autos sprechen. Die Carsystem-Modelle, die wir gebaut haben, das sind mittlerweile in den vergangenen 25 Jahren über 500 Stück gewesen. 200 davon nochmal ersetzt. Da gibt es sicherlich einiges, was wir so ein bisschen präsentieren können. Also ein paar Geschichten, die uns zu jeweiligen Fahrzeugen einfallen. Und die zeigen wir euch jetzt. Oh, guck mal hier. Was haben wir denn hier Geiles? Naja, Zack. auch schön beleuchtet mit den ganzen Baustellenlichtern. Ja, LEDs sind natürlich auch immer eine geile Sache. Ja, und die Kuh, das ist auch super geil. So, aber was hier eigentlich besonders dran ist, dass wir bei normalen LKWs die ganze Technik unterbringen können. Das heißt, hinten im Trailer ist halt der Akku drin, da ist der Motor, da ist die Platine. Das habt ihr ja wahrscheinlich in anderen Videos schon gesehen, wie die Autos oder auch die LKWs aufgebaut sind. Aber hier mit dem Radlader oder dieser kurzen, also der kleinen Zugmaschine und so weiter, da ist es halt viel schwieriger, die Technik unterzubringen. Das heißt, zum Beispiel hier haben wir dann unsere geteilte Platine drin auf engstem Raum. Der Akku, der ist hier unter dem Radlader versteckt, der natürlich auch eine gewisse Größe hat. Wir können keine Knopfzellen verbauen, die halten bei uns nicht so lange. Aber genau, im Gegensatz zu anderen LKWs ist es halt viel schwieriger, hier Technik unterzubringen. Also ich muss sagen, für mich ist das ein absolutes Schmuckstück. Ich bin absoluter Fan von diesem Fahrzeug. Und ja, dass du da noch diesen Radlader mit verbaut hast, um Technik zu verstecken, einfach eine super geile Idee. Ja. Ja, und halt viel Beleuchtung, Flutlicht, viele LEDs. Apropos LEDs. LEDs können wir natürlich sowieso. Absolut, da haben wir noch Hast du andere recht. Autos. Die können wir uns gleich auch noch mal schicken lassen. Hier haben wir den sogenannten VivaCon Aquabus. Das ist wirklich für uns auch ein besonderes Teil, denn ich habe seinerzeit einfach gedacht, Mensch, das wäre doch cool, mal einen Bus von einem Künstler gestalten zu lassen. Und dann bekam ich wirklich den Kontakt zu dem Künstler Rebelza, der hier in Hamburg relativ bekannt ist. Und dann bin ich zu dem wirklich in seinen Laden und habe gesagt, hey, ich habe hier einen Bus, kannst du uns den vielleicht in VivaCon Aqua Optik mit deinem Stil gestalten? Und er fand das total toll. Seine Bedingung war aber, im Gegenzug noch Waggons zu bekommen, die er dann auch noch mal gestalten kann. Das war so ein bisschen sowas, ja, wahrscheinlich aus seiner Jugendzeit, wo er dann vielleicht selber mal ein paar Waggons angesprayt hat. Vielleicht, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall schönes Projekt für uns. VivaCon Aqua und Rebelza zusammen in diesem Bus dann, der dann durchs Wunderland fährt. Der hat sich ja auch hier hinten nochmal auch verewigt. Genau. Ne? Ja. Kannst du uns die 160 schicken? Ein eigentlich recht unscheinbares Fahrzeug, klein, kompakt, aber gerade für Hamburg, wo wir als Miniaturwunderland sitzen, hat der eine ganz besondere Story. Und zwar wurde der damals vom Ullstein Verlag in Auftrag gegeben, also die Entwicklung wurde in Auftrag gegeben, um die Tageszeitungen in die Touristengebiete an der Ostsee zu bringen. Und ja, das ist ein sogenannter Hochgeschwindigkeits-LKW für die Zeit. Das war Anfang der 30er Jahre, der konnte 100 km/h schnell fahren. Dafür wurden sogar extra Reifen entwickelt, die diese Geschwindigkeiten aushalten. Daher auch ein Teil unserer Geschichte. Allerdings wurden die in den 40er Jahren im Krieg beide durch Bombenangriffe wieder zerstört. Ja, was ich noch spannend finde an dem Fahrzeug ist die besondere Tropfenform. Das ist ja schon auch ein Alleinstellungsmerkmal, ne? Ja, das stimmt. Also so wird natürlich heute gar nicht mehr gebaut. Ja. Ja. Ah, guck mal, da kommt auch gerade der Wünschewagen. Ja, super. Nehmen wir. Das ist wirklich ein tolles Projekt. Grundsätzlich ist es ja so, wir haben schon seit Jahren Kontakt zum ASB. Wir haben dann einen super Austausch. Die kommen immer wieder zu uns. Leute, die dann ja, hier als vielleicht auch letzten Wunsch nochmal das Wunderland sehen möchten. Wir haben irgendwann dieses Modell von Herpa entdeckt und haben uns gesagt, das ist doch eigentlich perfekt für ein Carsystem-Modell. Und dann haben wir das Ding gebaut und jetzt fährt das hier durch Knuffingen. Und ja, das ist irgendwie so ein Kreis, der sich da schließt. Die Menschen, die wirklich hierher kommen, in dem Wünschewagen hierher gebracht werden und gleichzeitig das Fahrzeug, das hier durch Knuffingen fährt. Und dann gab es ja noch die Aktion, dass wir ja diesen Besuch hatten von dem Jungen, der für den ASB gespendet hatte. Speziell für diese Wünschewagen-Aktion. Und der ist dann ja auch hierher gekommen. Dazu gibt es auch noch ein extra Video und durfte sich eine eigene Figur bemalen. Und der sitzt jetzt hier auch noch mal auf dem Beifahrersitz. Also eigentlich doppelt schöne Aktion. Ne? Ja, absolut. Wir hatten ja gesagt, LEDs sind der Shit. Und hier haben wir ganz viele LEDs.
Richtig geil. Ja, oder? Guck mal, da kommt auch gerade noch der Cola-Truck. Ja, das passt doch super. Den kannst du einmal... nehme ihn direkt runter Ja, hier. genau. Ja, dazu gibt es natürlich zu jedem Auto jeweils ein eigenes Video, aber man kann... Ich habe die Zahlen gar nicht mehr so im Kopf. Was waren das? 560 LEDs und 680 LEDs oder so. Ja, ich glaube. Aber wenn ihr das nochmal genauer wissen wollt, guckt euch einfach die Videos dazu an. Ja. Zusammen auf jeden Fall weit über 1000 LEDs, die da verbaut wurden. Und ja, die sind natürlich auch ein Eyecatcher, ne? Philipp hat die ja gebaut und was er da geleistet hat, das soll ihm mal einer nachmachen. Das ist eine Sisyphus-Arbeit. Also mich hätte das, glaube ich, schon irgendwann frustriert. Also Chapeau. Ja, ich liebe das. Axel, was ist eigentlich mit dem Ambulift? Der ist ja auch so ein ganz besonderer, ne? Wollen wir uns den mal hier rüber schicken lassen? Geht das? Eigentlich geht das, ne? Let's try. Ja. Sag mal, kannst du uns vom Airport einen Ambulift hier nach Knuffingen rüber schicken? Jo, kein Problem, mache ich. Guck mal, da ist er hat schon. Hat geklappt. Ja, das ist gut. Ja, so, jetzt haben wir hier den Ambulift. Einen von 3, die wir gebaut haben. Hä? Nicht 4 oder 5 sogar? Nee, so viel haben wir Nee. nicht. Ja, jetzt haben wir hier den Ambulift. Sehr besonderes Modell. Menschen, die auf einen Rollstuhl angewiesen sind, können über solche Fahrzeuge nämlich ins Flugzeug hineingebracht werden. Und wir haben gesagt, das ist einfach so eine tolle Idee. So ein besonderes Modell, das man auch am Flughafen gar nicht so häufig sieht. Und davon bauen wir einfach welche. Haben wir jetzt auch gemacht. Und die fahren natürlich über den Airport. Wenn wir die bauen, wird das im Haus gezeichnet, gedruckt, lackiert. Also sowas gibt es halt nicht zu kaufen als Modell, was wir dann technisieren, sondern das wird von Grund auf im Haus entwickelt. Genau, das haben wir in Kooperation mit unserem lieben Jens aus dem Modellbau gebaut. Der hat uns das Teil eigentlich so fertiggestellt, also gezeichnet und dann fertiggestellt. Und wir haben es dann, wie du schon sagtest, eben technisiert, mit Beleuchtung ausgestattet und dann eben so weit fahrbar gemacht, dass das Teil dann über den Airport fahren kann. Allerdings haben wir jetzt das Modell nicht so gebaut, dass das noch ausfahren kann und dann der Rollstuhlfahrer oder die Rollstuhlfahrerin da wirklich auch in das Flugzeug reingelangen kann. Da mussten wir ein paar Einschränkungen dann doch hinnehmen. Zuletzt haben wir hier noch unsere Stadtrundfahrt. Die kennt ja jeder Hamburger, die fahren ja überall lang. Und das ist auch schon ein recht altes Modell bei uns, aber trotzdem sehr besonders. Also einfach auch, wie es optisch aussieht. Und das nutzen wir auch gerne für unseren Tierparkunfall. Wir haben ja hier verschiedene, ich sage jetzt mal Einsätze, Feuerwehreinsätze. Unter anderem einen Unfall zwischen einem Bus und einem LKW. Und da nehmen wir als Bus gerne diesen Bus, weil er natürlich optisch sehr was hermacht. Der ist oben offen wie ein Cabrio. Und hier ist sogar noch jemand mit Blitz am Fotografieren. Daran sieht man wahrscheinlich, wie alt das Fahrzeug auch ist. Ja, stimmt. Und ja, genau, hier drin ist richtig noch Leben in der Bude. Ach, guck mal, sogar mit der Werbung noch König der Löwen. König der Löwen, ja. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Schreibt doch gerne in die Kommentare, welches Auto euch am besten gefallen hat. Und wir haben natürlich auch noch so viele andere besondere Autos. Also kommt einfach vorbei und guckt euch das selber an. Und ansonsten, tschüss und bis zum nächsten Mal. Tschüss.